Junge. Wir sind heute tatsächlich, wie ihr schon in der Videobeschreibung sehen könnt, in Hörlitz und wir machen heute First Ride von der 500er. Können die ganze Nacht nicht schlafen. Ich hoffe, dass heute einfach alles glatt geht und das nicht irgendwie ist. Ich habe eigentlich sämtliche Schrauben eingeklebt oder so mit Loctite festgerotzt, dass wir hoffentlich nicht verlieren. Aber der Boden sieht auf alle Fälle so tierisch geil aus. Boah. Boah. Ey, Paul, ich bin so tierisch aufgeregt, du machst hier einfach kein Bild. Junge, ich glaube, so lange saß ich noch nie an einem Stück auf dem Motorrad. Oder? Das war da Ewigkeit, wenn ich jetzt gefahren bin. Keine Ahnung. Also ich habe noch nie so viel gegrinst unterm Helm. Fährt sich komplett anders, aber unendlich geil. Keine, weiß ich nicht, kann ich absolut nicht beschreiben. Sah doch gut aus, ey. Nico, ich glaube, ich verkaufe den Viertakter. Muss halt kein Gas geben, gell? Sieht aber gut aus. Hätte ich gar nicht gedacht. Ich hätte auch überhaupt nicht gedacht, dass ich so schnell hinkomme. Gerade in dem Sand. Du musst mehr so fahren, sondern Und die 9 Ohren. immer Beine weg vom Tank. Junge. Ja, cool. Geil wie 10 Russen, Junge. Und ganz entspannt, Halbgas. Ja, also Muss ja nie Gas geben. wenn ich die hier mal auf der Gerade aufziehe, muss ich schon gucken, dass ich vernünftig in Eisen gehe vor dem Sprung. Dann springe ich noch in die zweite Landung rein. Ey, ich war schon super stolz, dass ich hier den Double gesprungen bin. Den habe ich nämlich auch schon das erste, also ich auch gesetzt. Und da kam mir in der Luft auch schon mal kurz der Stift. Weil wenn du halt in der Luft oder auf dem Absprung Gas gibst, das ist halt wie bei so einem Zug. Das macht das nicht so sofort wie beim Viertakt dazu, sondern der läuft noch so ein ganz Mühe nach. Ich habe eine kleine Zweitraube, Tankschraube verloren. Mit dem Tank hast du es irgendwie, oder? Ja. Und ich ist aber auch. Der ist auch undicht. Ja, da wo der Stutzen rankommt, wo dieses Metall quasi rankommt, ist Benzinpumpe beim Viertakter. Da ist wahrscheinlich nicht richtig viel Schmatze drum, da tropft es ein ganz bisschen raus. Aber das will ich jetzt dann mal ganz in Ruhe machen. Der zum Glück nur im Sand. Jetzt. Geil. Paul, ich finde schön, dass wir so geile Projekte machen. Ja, Plastik mal. Wir machen jetzt nochmal hier ein bisschen Fahrwerk. Ich habe endlich jemanden gefunden, der sich meinem Fahrwerk mal annimmt. Ah, 250er denke ich mal nicht. Ruf runter hier, ruf runter. Ich dachte, ich bin zum Motorradfahren hier.
So wie wir mitkloppen. Roten hinten ins Flatline gesprungen, Lassen wir so. Alles mal so, ja. Minze, ich merke jetzt den Unterschied. Wir fahren jetzt noch mal eine Runde. So, wir mussten jetzt leider fluchtartig den Platz verlassen. Ihr seht, es regnet. Hat es halt auch mal schon den ganzen Tag über. Diese heißen Streifen an der Baustelle. Ja, jetzt wurde dann aber halt doch doller und dadurch, dass da halt noch 2 Stunden Mittagspause waren, wurde das Ganze halt nicht besser. Dadurch, dass wir jetzt so schnell eingeräumt haben, haben wir halt komplett irgendwie Fazit vergessen. Mein Fazit zu dieser ganzen Sache ist halt einfach, dass mir diese dicke Fahre mit der 500er so extrem viel Spaß macht, dass ich halt wirklich am Überlegen bin, auf die 500er umzusteigen und die CRF entweder erstmal stehen lassen oder die CRF halt zu verkaufen. Da bin ich jetzt so ein bisschen, ja, mal gucken, also werde die wahrscheinlich nochmal fit machen, nochmal schick machen und dann, ja, ihr seht ja jetzt das Video sowieso 4 Wochen, nachdem wir das gedreht haben, wir sind relativ gut im Vorlauf, das spielt uns da sehr, sehr gut mit drin. Also vielleicht hat sich der eine oder andere auch schon gefragt, warum der sein Motorrad verkauft. Dann habt ihr hier jetzt bei der Feld die Auflösung, dann kommt nichts Neues und ja, es wurde halt auch einfach von außen oder von anderen mir gesagt, dass ich halt auf der 500er irgendwie deutlich besser und flüssiger aussehe, gerade weil ich ja nur inne eben nicht Essen macht halt Spaß, Essen ist lecker und das kleine Motorrad hat halt dann doch schon ganz schön zu tun. Wie immer, liken, teilen, abonnieren. Was macht man bei YouTube noch so? Ach so, genau. Wenn ihr Zeit habt, könnt ihr das Video auch die ganze Nacht in Dauerschleife laufen lassen. Also, ne? Immer um Klicks. In diesem Sinne, Paul. Jonas, Schön, dass du wieder da warst. gerne. Ich bin gern mit dir unterwegs. Ebenfalls. Ich freue mich auch schon auf unseren Roadtrip. Ebenfalls. Jetzt bin ich erstmal im Urlaub. Genau. Wir sehen uns.